السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah hat uns im Heiligen Koran verschiedene Gebote gegeben und diese vor seinen Augen zu führen und diese immer wieder zu wiederholen und sich zu vergegenwärtigen, aber auch andere Menschen darauf aufmerksam zu machen, diejenigen, die diese Verantwortung tragen, andere Menschen über die Gebote aufmerksam zu machen. Das ist die Aufgabe der Gemeinde, der Gläubigen. Diese Gebote auch anderen Menschen klarzumachen und vor ihren Augen zu führen, das ist eine Verantwortung von Menschen. Und unter uns sind fallen alle Menschen unter dieser Kategorie, die entweder Murabbiyan sind oder Amtsinhaber sind. Durch die Segnungen Gottes gibt es ein Nizam in der Jamaat und es gibt ein zentrales System und ebenso ein System der Selitensims, der Unterorganisationen. Und neben dem zentralen Nizam und neben den Selitensims und von nationaler Ebene bis hin zu lokaler Ebene, bis hin zum Level des Muqams gibt es Amtsinhaber. Und von jedem Amtsinhaber wird erwartet, dass er ein Helfer und Unterstützer des Khilafat wird und seinen Verpflichtungen nachgeht, die mit dem Khilafat zusammenhängen und welche die Verantwortungen des Khilafat sind. Wenn alle Murabbiyan und alle Amtsinhaber diese Aufgabe verstehen würden, dann würden wir eine Revolution in der Jamaat sehen und eine revolutionäre Änderung beobachten. Den anderen Menschen die Gebote Gottes klarzumachen und zu vergegenwärtigen und ihnen und dieses Gefühl zu wecken, dass Allah uns und mir die Verantwortung gegeben hat, als Waqf-e Zindagi oder als Amtsinhaber der Jamaat zu dienen. Und ich bin als Erster verantwortlich für mich und muss mich selber überprüfen, inwieweit ich den Geboten Gottes nachgehe und zu einem Vorbild werde, so wie es für einen Menschen, der dient, sein sollte und der die Verantwortung trägt, damit ich auch anderen Menschen diese Gebote vergegenwärtigen kann und ihnen diese zeigen kann. Wenn ich anderen nur diese Gebote für andere dafür aufmerksam mache, aber meine eigene
Taten und mein eigenes Vorbild dem nicht entspricht und fern davon ist, dann ist dies ein Grund zur Furcht und zum Istighfar und zur Bitte um Vergebung. Und Istighfar machen und Allah um Vergebung zu bitten ist eine ständige Aufgabe, aber vor allem diesbezüglich ist die Notwendigkeit des Istighfar viel größer. Unter uns muss es jedem klar sein, dass kein Amtsinhaber denken darf, dass seine Aufgabe nicht darin besteht, anderen auf diese aufmerksam zu machen und dass das nur die Aufgabe eines Amir Jamaat oder eines Murabbi oder eines Sadr Jamaat sei oder eines Sekretärs sei oder Sadr Ansarullah oder seine Tarbiyat-Abteilung oder Sadr Khudamul Ahmadiyya und seine Tarbiyat-Abteilung oder Sadr Lajna und ihre Tarbiyat-Abteilung, sondern vielmehr ist jeder Sekretär, egal ob er Sekretär Ziafat ist oder ob er für Khidmat Khalq in den Zahiri Tanzims oder für Sport zuständig ist, jeder, der eine solche Verantwortung trägt, hat die Aufgabe, ein Vorbild an den Tag zu legen, in jeder Hinsicht, egal wie er die Möglichkeit bekommt, der Jamaat zu dienen. Und wenn dies passiert, dann habe ich das auch sehr oft schon in der Vergangenheit gesagt, dass über 50% der Jamaat durch die Segnungen Gottes den Geboten Allahs folgen würde. Sei es die Anwesenheit in den Gebeten, in den Moscheen oder seien es andere Wege der Opferbereitschaft und seien es Dinge, die mit den Rechten und Pflichten gegenüber anderen Mitmenschen zusammenhängen. Auf jeder Ebene und in jeder Hinsicht muss jeder Amtsinhaber der Jamaat und jeder Diener der Jamaat sich selbst überprüfen, als erstes zunächst sich selbst überprüfen, in sich schauen, ob er und inwieweit er den Geboten Gottes Folge leistet und inwieweit sein eigenes Vorbild ist. Er muss dies wiederholen, sich vor Augen führen und seinen eigenen Zustand verbessern und dann anderen Menschen dies zeigen und sagen, so hat jeder Ahmadi die Verantwortung, der den Anspruch erhebt, dass er in sich eine Änderung hervorrufen möchte und deswegen an den verheißten Messias Islam geglaubt hat und den Treueeid des verheißten Messias Islams geleistet hat, dass er seine eigenen Taten vor seinen Augen führt und diese immer wieder vor seinen Augen führt und wiederholt. Wenn wir dies tun würden und wenn wir anfangen, dies zu tun, dann würden wir eine große Revolution sehen, die wir hervorrufen können. Und nicht nur können wir uns selbst reformieren, vielmehr können wir in der Welt und der ganzen Welt die wahren Werte und moralischen Eigenschaften zeigen und zu Vorbildern dieser moralischen Werte werden. In dieser Hinsicht muss dann jeder von uns sich bemühen und jeder muss darauf aufmerksam werden und die Gebote Gottes suchen und diesen Folge leisten. In der letzten Freitagsansprache habe ich einige Dinge erwähnt, die mit der Eigenschaft und Besonderheit eines gläubigen Menschen zusammenhängen. Und auch heute möchte ich einige Dinge vortragen, die dem bezüglich sind. Und der Monat des Ramadan ist ein großes Mittel dafür, dass der Mensch sich reformiert. Dies ist ein Monat, der uns auf der einen Seite unsere Aufmerksamkeit dahingehend gelenkt, dass wir unsere Gottesdienste leisten sollen. Und auf der anderen Seite gibt es uns die Möglichkeit, unsere Schwächen zu beseitigen und dies zu kontrollieren. In diesem Monat müssen wir also unsere Schwächen vor unseren Augen führen und die Gebote Gottes wiederholen und vergegenwärtigen und uns so versuchen, auf besondere Weise zu reformieren. Wenn wir auf besondere Weise versuchen und dies nicht versuchen und unsere Versuche nicht unternehmen, dann bringen uns die Sehr und die Iftar des Ramadan nichts. Und sie werden uns nicht in die Lage versetzen, uns zu verändern, uns spirituell und moralisch weiterzuentwickeln, voranschreiten zu lassen. Dann werden wir genauso sein, wie es Witze über einige Menschen gibt, dass sie sagen, dass man fasten soll und wenn man sie haben Ausreden, wenn es um Fasten geht, wenn es um Tarawih oder um Nawafil geht, wenn es um Gebete geht. Wenn man ihnen sagt, ihr sollt Bajumat Namaz verrichten, bringen sie Ausreden hervor. Und wenn man ihnen über das Aftar sagt, dann sagen sie, ja natürlich, das Aftar machen wir sehr gerne, wir sind ja keine Kafir.
wir brauchen nicht solche gläubigen Menschen, wir sollen nicht solche gläubigen Menschen werden, die dies tun. Der Zustand solcher Menschen, das sind Menschen, die den Glauben zu einer Zielscheibe des Spotts machen. Und dies ist nicht mehr, und die Muslime, das ist nicht nur ein Witz, sondern das ist ein extrem besorgniserregender Zustand der Muslime. Möge Allah Gnade erweisen. Aber der verheißene Messias salam, und diejenigen, die an den verheißenen Messias salam glauben, ihr Niveau und ihr Rang muss viel höher sein. Ohne einen besonderen und wichtigen Grund darf man nicht von den Fastentagen ablassen und man darf nicht von dem Sinn des Ramadan, nämlich die Gottesdienste und diese Dinge ablassen, sondern muss versuchen, dies auf besondere Weise zu erfüllen. Genauso ist es wichtig, neben dem Ramadan auch den heiligen Koran verstärkt zu rezitieren. Auch das ist eine Sunna. Und der Erzengel Gabriel a.s. hat dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam insbesondere im Monat Ramadan darauf aufmerksam gemacht und hat ihm den heiligen Koran rezitieren lassen. Insbesondere die Rezitation des heiligen Koran muss ein jeder von uns bewerkstelligen und wir sind verpflichtet, daraus Gebote für uns zu suchen und diese dann auch zu implementieren und umzusetzen. Das Namaz-e-Tarawih findet statt. Sicherlich ist dies keine Pflicht. Hazrat Umar radiallahu anhu hat diese eingeführt. Deswegen, damit solche Menschen, die nicht in der Lage sind, das Namaz-e-Tahajjud zu verrichten, dass sie Nawafil verrichten und dass man auch die Möglichkeit bekommt, den heiligen Koran zu hören durch einen Qari, durch einen Rezitator, damit man Nawafil betet, den heiligen Koran hört. Aber diejenigen, die zum Tahajjud aufstehen können, die sollten das Namaz-e-Tahajjud verrichten. Heutzutage ist die Zeit sehr gering, deswegen, auch wenn man wenig Nawafil verrichtet, sollte man zumindest etwas verrichten. Jeder sollte versuchen, etwas früher aufzustehen. Und anstatt hier und da über Dinge sich zu unterhalten, sollte man Nawafil beten. Das Namaz-e-Tarawih ist keine Bedingung für das Fasten. Und auch das Namaz-e-Tahajjud ist keine Pflicht, aber man sollte trotzdem Nawafil verrichten, denn die Gläubigen sollten sogar in normalen Zustand das Tahajjud verrichten. Und das habe ich deswegen erläutert, weil mir jemand gesagt hat, dass es für einen Fastenden wohl wichtig sei, dass er mindestens 8 Rakat, Tarawih oder Tahajjud verrichtet. Dies möchte ich klar machen, Tahajjud oder Tarawih ist keine verpflichtende Bedingung für das Fasten, aber Gottesdienste zu verrichten ist eine Pflicht und man sollte auch Nawafil verrichten, sobald man Zeit findet und es möglich ist. Und das Eigentliche ist, dass man den heiligen Koran auch rezitiert im Fasten, während des Fastens, das ist die Sunna. Man sollte also so weit wie möglich sich bemühen, den heiligen Koran zu lesen, zu rezitieren. Und wie ich bereits gesagt habe, die Gebete und die Gottesdienste sind per se ein Bestandteil des gläubigen Menschen und im Ramadan soll man versuchen, diese Gottesdienste noch weiter zu verschönern und zu intensivieren und versuchen, so weit wie möglich seinen Mund und seine Zunge mit dem Gedenken Gottes zu beschäftigen. Wir sollten also versuchen, eine solche Atmosphäre zu bilden im Ramadan, in diesem Monat, dass falls wir in den Gebeten und Gottesdiensten Schwächen hatten, dass wir versuchen, diese in diesem Ramadan zu beseitigen und mit der Absicht, diese zu bewerkstelligen, dass wir dieses Gebot nun regelmäßig und ständig zu einem Bestandteil unseres Lebens machen möchten. Nicht nur im Monat Ramadan möchten wir dieses Gebot befolgen, sondern und nicht nur im Ramadan möchten wir insbesondere diese Gebote befolgen, sondern wir wollen versuchen, und ein Gläubiger muss versuchen, diese Gebote jederzeit zu befolgen. Jeder von uns sollte versuchen, dies zu verstehen, dass das Namaz und die Gottesdienste, das Gebet, die Säulen und die grundlegenden Gebote Gottes sind. Viele von uns
haben heutzutage in diesen Tagen die Möglichkeit, ihre Aufmerksamkeit dem Gebet zu widmen, weil das ein Monat ist der Segnungen, der Monat des Ramadan ist ein Monat der Segnungen und ein Monat der Erhörung der Gebete. Deswegen sind viele von uns dahingehend aufmerksam, dass wir versuchen, die Segnungen Gottes in uns aufzunehmen und in diesem Monat Ramadan davon zu profitieren. Diesbezüglich sollten wir immer wissen, dass Allah auf unsere Herzen und in die Tiefen unserer Herzen schaut. Er kennt unsere Absichten und er kennt unsere Taten und er wird unsere Taten gemäß unseren Absichten messen. Deswegen sollten wir mit dieser Absicht die Moscheen befüllen und die Gottesdienste leisten, dass wir Gott gegenüber Taqwa erweisen und gottesfürchtig und rechtschaffen handeln und in diesem Monat die Gottesdienste zum Bestandteil unseres Lebens machen. Wenn wir die Gewohnheit uns aneignen, das Tahajjud zu verrichten oder tagsüber Nawafil zu verrichten, dann sollte diese Gewohnheit eine Ständigkeit erfahren und zum Bestandteil unseres Lebens werden. Allah sagt im Heiligen Koran: Ja ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum. Ja ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. O ihr Menschen, ihr sollt Gott anbeten, der euch erschuf, und jene, die vor euch waren, damit ihr gottesfürchtig seid. Der verheißene Messias ﷺ hat diesbezüglich an einer Stelle gesagt: O ihr Menschen, ihr sollt jenen Gott anbeten, der euch erschaffen hat. Der verheißene Messias ﷺ sagt: Er ist der Anbetungswürdige, der euch erschaffen hat. Er ist derjenige, der lebendig bleibt. Ihr sollt eure Herzen ihm widmen. Und es ist eine Bedingung der Treue, dass man, der verheißene Messias sagt, dass man Gott gegenüber eine besondere Beziehung aufweist und alles andere ihm gegenüber als nichtig betrachtet. Soweit die theologische und wissentliche Fähigkeit angeht, wissen wir alle, dass Gott es ist, der uns erschaffen hat. Gott ist es, der immer lebendig bleiben wird. Und er ist ein lebendiger Gott. Er ist es, der die Gebete erhört. Und es ist unsere Pflicht, dass wir unsere Herzen ihm widmen. Aber trotzdem sind die meisten von uns solche, die nicht versuchen, eine besondere Bindung zu Gott aufzubauen, die notwendig ist. Man muss diese Bindung aufbauen, die jede andere Beziehung in unseren Augen als nichtig und als wertlos erscheinen lässt. Im Ramadan müssen wir in einer besonderen Atmosphäre unsere Schritte dahingehend lenken. Und nach dem Ramadan sehen wir, dass die meisten langsam wieder dies vergessen und diese Schritte wieder aufhören, weiterzugehen. Wir sollten mit unseren Taten beweisen, dass es niemanden gibt, dass vor Allah alles andere wertlos ist. Und um das zu verstehen, brauchen wir in unseren Herzen Taqwa und Rechtschaffenheit und Gottesfurcht. Allah hat in diesem Vers gesagt und erläutert, dass ihr Gott anbeten sollt, damit in euren Herzen die Gottesfurcht und Taqwa Allahs entsteht. Der Sinn der Gottesdienste ist, Gott zu erkennen, nicht nur Gott zu erkennen, sondern eine Taqwa in dem Herzen zu etablieren, damit man spirituelle Höhen erklimmt, damit man die Attribute Gottes sieht, damit man ein Verständnis von den Eigenschaften Gottes bekommt. Und wenn dies passiert und man ein Verständnis von den Eigenschaften bekommt, nur dann ist man in der Lage, alles andere als wertlos erscheinen zu lassen vor Gott. Zum Beispiel sagt Allah,
Ihr sollt Gott anbeten. Ihr sollt euren Herrn anbeten. Rabb ist die Eigenschaft des allmächtigen Gottes, der erschafft, der schöpft. Er ist der Schöpfer. Rabb bedeutet Herr und Schöpfer und gibt dieser Schöpfung eine Erziehung und lässt diese Schöpfung langsam und evolutionär weiter voranschreiten. Wenn Allah sagt, ihr sollt euren Rabb anbeten, dann heißt es, alle eure Fortschritte in der Zukunft sind mit eurem Rabb und Gott verbunden. Sie sind verknüpft mit eurem Gott. Und wenn ihr euren Rabb anbetet, dann werdet ihr auf der einen Seite die Eigenschaft der Rububiyat, die Eigenschaft des Rabb-Seins, des Herrseins und des Schöpferseins, werdet ihr auf der einen Seite sehen, wie Gottes Schöpfung sich voranschreitet und ihr werdet eure eigene Schöpfung voranschreiten lassen und ihr werdet auch eure Seele und eure Spiritualität weiter voranschreiten lassen und erziehen lassen. Dies ist also eine Ermahnung und Unterweisung für uns, dass wir uns spirituell weiterentwickeln müssen. Und wenn dies nicht passiert, dann müssen wir unsere Gottesdienste weiter verstärken und wir sind nicht in der Lage, sonst die Pflichten gegenüber unseren Gottesdiensten zu erfüllen. Und als Ergebnis werden wir nicht in der Lage sein, von der Quelle des Rabb-Seins, der Herrschaft Gottes zu schöpfen. Wenn wir die Pflichten der Gottesdienste einhalten und wenn wir diese Eigenschaft und das Attribut Gottes Rabb versuchen, daraus zu schöpfen, spirituell zu schöpfen, dann werden wir in der Lage sein, spirituell weiter voranzuschreiten und in Taqwa voranzuschreiten. Und wenn wir in Taqwa voranschreiten, dann werden wir in der Lage sein, dass unsere Gottesdienste nicht nur beschränkt sind auf den Monat Ramadan, sondern im gesamten Jahr werden wir in der Lage sein und im gesamten Leben werden wir in der Lage sein, diese Gottesdienste auszuweiten. Das muss unser Sinn und Zweck sein und das muss die Motivation sein, mit der wir unsere Gottesdienste verrichten. Der verheißene Messias ﷺ sagt an einer Stelle, der eigentliche Grund und der eigentliche Sinn besteht darin, dass man den Sinn und Zweck der Schöpfung versteht und der Sinn und Zweck der Schöpfung des Menschen besteht darin, Gott anzubeten und Gottesdienste zu verrichten. Genauso wie Gott an einer Stelle gesagt hat, Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nämlich, die Gottesdienste sind diejenige Sache, dass der Mensch versucht, alle Schlechtigkeiten und jeglichen Dreck von seinem Herzen zu beseitigen und den Boden seines Herzens so zu säubern, wie ein Bauer sein Land säubert. Deswegen sagt der verheißene Messias, ihr sollt verstehen und versuchen, diese weiter zu verstehen, dass eure Schöpfung und der Sinn eurer Schöpfung darin besteht, dass ihr Gott anbetet und dass ihr nur für ihn lebt. Die Welt soll nicht euer Sinn und euer Zweck sein. Der verheißene Messias sagt, ich sage deswegen immer wieder, dass in meinen Augen das Einzige ist, was zählt. Und deswegen ist der Mensch gekommen. Und das ist der Grund der Sendung des Menschen. Und das ist auch der Grund, warum der Mensch so weit entfernt ist davon. Wir sollten uns also dahingehend aufmerksam machen. Mir schreiben, wenn ich über einige Amtsinhaber und über einige Mitglieder der Jamaat und einige Amtsinhaber erfahre, dass sie nicht in die Moschee kommen oder dass sie schwach sind oder sogar in den Häusern keine Gebete verrichten und ihre Frauen sich beschweren, dann ist das ein Grund großer Sorge für mich. Deswegen sollte jeder von uns das Niveau seiner Gottesdienste überprüfen, denn ohne dies können wir nicht Taqwa erlangen. Und wenn wir nicht Taqwa besitzen, dann können wir weder die Pflichten gegenüber Gott erfüllen, noch können wir die Pflichten und Rechte der Schöpfung Gottes erfüllen. Und noch können wir für die Jamaat ein nutzvolles Wesen werden. Noch können wir Segnungen in unseren Aufgaben erlangen. Wir sollten also uns immer aufmerksam machen und unsere Gottesdienste immer beschützen. Wir sollten immer Wächter über unsere Gottesdienste sein, damit wir die Segnungen Gottes in uns aufnehmen können und damit wir spirituelle Höhen erklimmen können. Dann sagt Allah und gebietet Allah uns, er sagt, Ja ayyuhallazina amanu, la takhunullaha wa rasula wa takhunu amanatikum wa takhunu amanatikum antum ta'lamun. O ihr Menschen, die geglaubt habt, ihr sollt nicht untreu sein gegenüber Gott und seinem Propheten, sonst werdet ihr als Resultat euch selbst gegenüber untreu sein und ihr werdet eure Treue nicht erfüllen. Und obwohl ihr das wisst und diese Treue kennt.
Das ist eine Sache großer Aufmerksamkeit. Wir müssen uns aufmerksam werden dem gegenüber. Und Untreue bedeutet nicht nur, dass wir untreu sind in großen Dingen, sondern auch Kleinigkeiten können uns untreu machen. Bis hin ins Detail gibt es Dinge, die Untreue bedeuten können. Bis hin zu großen Sachen. Der verheißene Messias ﷺ hat bei der Gründung der Jamaat gesagt, und er hat in seinen Bedingungen des Bai'at vor allem darauf aufmerksam gemacht, dass wir nicht untreu sein sollen. Das ist ein Bestandteil der zweiten Bedingung des Bai'at. Egal, ob es eine kleine oder eine große Sünde ist, alle Sünden sind Sünden. Aber es gibt Sünden, die derart sind, dass sie andere Sünden herstellen und gebären lassen. Und Untreue ist eine dieser Sünden. Allah sagt, jemand, der untreu ist, der nicht seine Verantwortungen und Aufgaben mit Treue und mit Treue erfüllt, er kann weder die Gebote Gottes, noch kann er die Pflichten des Propheten und die Pflichten der Menschen erfüllen. Ein Mensch, der untreu ist, der seine Treue nicht erfüllt, kann tausendmal sagen, dass er betet, dass er Gottesdienste verrichtet, aber wie bereits gesagt wurde, der Sinn und Zweck der Gottesdienst ist Taqwa, Gottesfurcht. Und Taqwa bedeutet, dass man die Liebe Gottes entwickelt und dass man aufgrund der Liebe und der Furcht Gottes und die Gebote und Pflichten der Menschen einhält. Bei den Erfüllungen der Pflichten gegenüber Gott und Menschen spielt Untreue die Rolle, dass sie von Taqwa wegführt. Es kann nicht sein, dass ein Mensch untreu ist und trotzdem Taqwa an den Tag legt und die Pflichten erfüllt. Das kann nicht sein. Und auch die Gottesdienste eines solchen Menschen werden von Gott nicht akzeptiert werden. Ein Gottesdiener zu werden ist eine große Sache, aber ein untreuer Mensch kann nicht einmal als ein Gläubiger bezeichnet werden. Der heilige Prophet Muhammad s.a.w. hat einmal gesagt, dass in einem Herzen Iman und Kufr, Glaube und Unglaube, nicht zusammen sein können, genauso wenig Wahrheit und Lüge, genauso wenig können Treue und Untreue gemeinsam in einem Herzen koexistieren. Das Zeichen der Treue ist also die Wahrheit. Deswegen sagte der heilige Prophet Muhammad s.a.w. an einer Stelle, dass ein gläubiger Mensch nicht lügen kann und nicht Untreue haben kann. Er kann vielleicht andere Schwächen haben, aber er kann nicht untreu sein und er kann nicht Lüge besitzen. Jemand, der lügt und jemand, der untreu ist, er kann kein Gläubiger sein, er ist kein Gläubiger. Jemand, der untreu zu sein und seine Treuhandschaft zu erfüllen, das ist ein sehr großes Thema und von einem Gläubigen wird erwartet, dass er diese Wichtigkeit versteht. Und um dies zu verstehen, hat der heilige Prophet Muhammad s.a.w. muss man das Gebot und die Aussage des heiligen Propheten Muhammad s.a.w. beachten. Der heilige Prophet Muhammad s.a.w. sagte, über 3 Sachen kann ein Herz des Muslims nicht untreu sein. Erstens, er kann nicht unrein sein in seinen Absichten, wenn es um die Aufgaben Gottes geht. Zweitens, jeder Muslim wird einem anderen Muslim etwas Gutes wünschen. Und drittens, er wird mit der Jamaat und mit der Gemeinschaft bleiben. Das bedeutet, die Pflichten gegenüber Gott, als auch die Pflichten gegenüber den Menschen zu erfüllen. Und die Treue gegenüber der Jamaat, das alles ist darin enthalten. Gottes Pflichten zu erfüllen, heißt neben den Gebeten, dass man all jene Gebote und all jene Verantwortungen erfüllt, die man als Diener der Jamaat hat. Die Amtsinhaber, die verschiedene Verantwortungen haben, sollen versuchen, ihre Verantwortung zu erfüllen und sollten sich einer Selbstkontrolle unterziehen. Und jeder Mensch soll sich selbst kontrollieren und überprüfen. Und jeder Diener soll dies tun und das Taqwa Gottes vor seinen Augen haben und sich selbst überprüfen. Dann wird er sehen und selbst die Erfahrung machen, inwieweit er diese Verantwortung und Treue erfüllt, die ihm übertragen wurde. Dann hat auch der Prophet Allahs gesagt,
wenn ihr mit euren Brüdern nicht gut umgeht und ihre Pflichten erfüllt, dann ist das auch ein Bestandteil der Untreue. Wenn eure Zunge und eure Hände anderen Menschen Leid zufügen, dann habt ihr eure Verantwortung als Muslim überhaupt nicht erfüllt. Und eure Verantwortung nicht zu erfüllen heißt, ihr seid untreu. In einer anderen Überlieferung heißt es sogar, dass es für einen Muslim notwendig ist, dass andere Menschen von seiner Zunge und von seiner Hand beschützt bleiben. Es ist also die Pflicht eines jeden Muslims, die Pflichten und die Rechte anderer Mitmenschen zu erfüllen, eines jeden Menschen zu erfüllen. Und wenn er dies nicht tut, dann wird er untreu. Und für einen Ahmadi ist es wichtig, dass er dem Nizam der Jamaat folgt und dass er die Bedingungen des Bai'at erfüllt und das Versprechen des Bai'ats erfüllt. In ihren Ijtama'at und in ihren Versammlungen soll jedes Mitglied der Jamaat daran erinnert, mit seinem Ahd, mit seinem Versprechen, dass er ein Mitglied der Jamaat ist, dass er dem Nizam folgt. Das ist ein Ahd und das ist eine Verantwortung und eine Treue. Und dieses zu erfüllen ist unsere Aufgabe. Mit allen seinen Fähigkeiten dieses zu erfüllen ist unsere Aufgabe. Die Bindung mit dem Khilafat und der Gehorsam zum Khilafat ist eine wichtige Sache, welches im Ahd wiederholt und rezitiert wird. Und was die Treue angeht und die Einhaltung der Treue angeht, da muss man auch wissen, dass auch zu Hause ein Junge und ein Mädchen, wenn sie heiraten, dann ist es wichtig, dass sie die Pflichten, die sie gegenüber haben, erfüllen. Und diese Pflichten zu erfüllen, ist eine Treue, eine Sache der Treue. Und der Ehemann hat viele Verantwortungen diesbezüglich und darunter fallen zum Beispiel das Haqq-Meher, die Morgengabe, die er der Frau geben muss. Es gibt viele Fälle, wo versucht wird, dass man die Morgengabe nicht bezahlt, wenn es Streit gibt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat diesbezüglich sogar gesagt, jemand, der eine Frau heiratet und eine Morgengabe festlegt und die Absicht hat, dass er diese Morgengabe nicht zahlen wird, dann ist er wie ein Ehebrecher. Und jemand, der von jemandem Geld leiht, mit der Absicht, dass er ihm das nicht zurückzahlen wird, dann ist er ein Dieb. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns also von uns verlangt, dass wir unsere Treue erfüllen sollen. Und das ist das Niveau unserer Treue. Und er hat uns ermahnt dazu. Er hat gesagt, dass jemand einen Bruder um Rat bittet und derjenige, den um Rat gebeten wurde, wenn er ohne nachzudenken einen Rat gibt, dann ist er ein Untreuer. Das heißt, wenn er nicht einen guten Rat gibt, einen Rat gibt, in dem er alles überlegt, dann ist es ein untreuer Mensch. Es gibt Menschen, die wenn andere Menschen ihnen vertrauen und Rat einholen, dann geben sie ihnen keine guten Ratschläge oder keine richtigen Ratschläge. Aber Treue bedeutet, dass man, wenn man etwas nicht weiß, dass man sich entschuldigt und sagt, ich weiß es nicht. Und wenn man einen guten Menschen kennt, der einen besseren Rat geben kann, dann soll man den Menschen darauf aufmerksam machen, dass es einen Menschen gibt, der besseren Rat geben kann. Ich habe auch solche Fälle gesehen, wo es Menschen gibt, die anderen Menschen falsche Ratschläge geben, die zwar zum Beispiel ihre Gebühren verlangen, aber keine guten Ratschläge geben. Das sind untreue Menschen. Genauso gibt es Fälle, die ähnlich sind. Solche Menschen sollten wissen, dass wenn ein Mensch ihnen vertraut und zu ihnen kommt, dann ist es ihre Aufgabe, ihm einen guten Rat und einen richtigen Rat zu geben, sonst werden sie gemäß der Aussage des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein untreuer Mensch sein. Deswegen sollte man sehr vorsichtig sein. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam hat von uns verlangt, dass wir treu sind und dass wir uns vor Untreue beschützen. Und welches Niveau hat er von uns verlangt? Er sagt an einer Stelle, jemand, der mit falschen Blicken und mit Untreue oder mit Bestechung oder mit einer anderen Art und Weise nicht von diesen Sachen ablässt und sauber macht, er gehört nicht zu meiner Jamaat. Jeder Mann,
der untreu ist zu seiner Frau, und jede Frau, die untreu ist zu ihrem Mann, gehört nicht in meine Gemeinde. Und dann sagt der verheißene Messias der Islam, neben dem Glauben, dass es einen Gott gibt, ist es wichtig, auch die Pflichten gegenüber den Mitmenschen zu erfüllen. Jeder Mensch, der die Pflichten seines Bruders nicht erfüllt und untreu ist, glaubt nicht an La ilaha illallah. Dann sagt der verheißene Messias der Islam, Allah hat im heiligen Koran uns mit dem Kleid des Taqwa ausgestattet. Und Libasu Taqwa ist ein Wort des heiligen Koran und weist uns darauf hin, dass unser spiritueller Schmuck und unsere spirituelle Verantwortung und spirituelle Schönheit nur durch Taqwa geschieht und vollzogen werden kann. Und Taqwa bedeutet, dass der Mensch alle Treuhandschaften, die er Gott gegenüber geleistet hat, und dass er alle Treuhandschaften, die er gegenüber der Schöpfung geleistet hat, dass er diese erfüllt. Das heißt, dass er jedes Detail dieser Gebote befolgt. Wir sollen also versuchen, jedes Detail der Treuhandschaft zu suchen und dieses zu befolgen. Und das wird uns in die Lage versetzen, dass wir treu sind. Und das ist unser Versuch, soll unser Versuch sein. Alle Pflichten, die wir haben, sind eine Treue, die uns auferlegt wurde. Alle Pflichten, die wir haben, sind Dinge, die eine Amanat, eine temporäre Gabe sind, die uns gegeben wurde. Und es ist unsere Pflicht, dass wir dies erfüllen, wenn wir möchten, dass wir die Segnungen Gottes in uns aufnehmen. Ein jeder von uns sollte darüber nachdenken. Dann gibt es ein Gebot Gottes, und ich habe auch dies für heute ausgesucht, welches mit der Schönheit der Gesellschaft zusammenhängt. Allah sagt im heiligen Koran, Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal qazimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Diejenigen, die sowohl in einer guten Lage als auch, wenn es ihnen nicht gut geht, auf dem Weg Allahs spenden und den Menschen verzeihen sind und gütig sind, solche Menschen liebt Allah. Ich habe auch in der Vergangenheit gesagt, bereits, dass die Einhaltung von Pflichten etwas ist und von Rechten etwas ist, was jedem Muslim auferlegt wurde. Und Allah sagt in diesem Vers, was sollten unsere Niveaus und unsere Ränge sein? Er geht sogar so weit und ermahnt uns, dass die Schönheit der Gesellschaft mit der Einhaltung nicht nur mit der Einhaltung der Rechte und Pflichten zusammenhängt, sondern sogar Opferbereitschaft dafür notwendig ist. Man muss auch opferbereit sein. Es ist nicht nur wichtig, Pflichten zu erfüllen, sondern auch mehr zu opfern. Wenn ein Mensch in einer Gesellschaft die Pflichten voneinander erfüllt und wenn er sogar Opfer zeigt und so die Pflichten erfüllt, dann wird es eine Gesellschaft sein, die in der Tat in der Lage ist, ein Niveau zu erlangen, von dem wir sagen können, dass dies eine paradiesische Gesellschaft ist, eine Gesellschaft des Himmels ist, eine himmlische Gesellschaft ist, die wir in den Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahen, über die Allah gesagt hat, وَيُسِرُونَ عَلَى أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ. Obwohl sie arm sind, versuchen sie die Pflichten anderen gegenüber zu erfüllen. Wenn das unsere Vorgehensweise, unsere Denkweise ist, dann werden wir in der Lage sein, Opfer zu erbringen und den Geist der Opferbereitschaft zu zeigen. Dann werden wir in der Lage sein, unsere eigenen Triebe zu unterdrücken. Dann werden wir in der Lage sein, für das Wohl anderer zu sorgen, gütig zu sein. Und das höchste Beispiel dieses Charakters finden wir im Wesen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und wir sehen, wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sogar dem Mörder seiner Tochter vergab. Und wir sehen tausende weitere Beispiele. Und wir sehen Beispiele, wie die Wut unterdrückt wurde. Er hat solche Beispiele an den Tag gelegt und das seinen Sahaba gelehrt, wie er sie erzogen hat. Es gibt eine berühmte Überlieferung. Jemand
beleidigte Hazrat Abu Bakr radiallahu ta'ala anhu in Anwesenheit des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu blieb ruhig und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam saß dort und hörte zu und lächelte die ganze Zeit. Der heilige Prophet lächelte die ganze Zeit, als dieser Mensch ihn beleidigte. Als er ins Extreme ging, antwortete Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu und antwortete mit etwas Härte. Darauf sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und man sah, dass das Gesicht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam betrübt war und er ging weg. Und später ging Hazrat Abu Bakr zu ihm, zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sagte: O Prophet Allahs, in ihrer Anwesenheit beleidigte dieser Mensch mich. Und sie saßen dort und lächelten. Und als ich dann antwortete, waren sie betrübt und gingen weg. Was ist der Grund? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: Als er dich beleidigte und du ruhig warst, schickte Allah einen Engel, der von deiner Seite aus ihm antwortete. Aber als du anfingst zu antworten, ging der Engel weg und der Teufel kam und der Satan kam. Das heißt, auch der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam konnte dort nicht sitzen und ging weg. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat so seine Sahaba erzogen, dass sogar ihre Wut, die berechtigt erschien, als falsch gezeigt wurde und es ihnen gelehrt wurde, dass sie gütig sein sollen. Also Aisha radiallahu anha sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam niemals wegen seinem eigenen Wesen auf irgendeine Art und Weise Rache übte, weil ihm Unrecht geschah. Der verheißene Messias al-Islam sagt, diejenigen, die Gott nahe sind, Gottesmenschen sind, die werden beleidigt und große Beleidigungen haben sie erduldet. Ihnen wurde Leid zugefügt, aber Aris anil Jahilin war die Lehre. Sie sollen sich von den Jahil zurückhalten. Der verheißene Messias sagt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selbst unser geliebter heiliger Prophet, wurde auf extreme Weise beleidigt und ihm wurde Leid zugefügt durch Beschimpfungen, durch Unfrieden. Aber dieses gesegnete Wesen, was tat dieses gesegnete Wesen als Antwort? Er betete für sie. Und da Allah versprochen hatte, dass du von den Jahil, von den Unwissenden ablassen sollst, und so wird Allah dich beschützen. Und diese Menschen werden dir nichts antun können. Genauso geschah es, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass seine Feinde niemals seine Würde beflecken konnten und selbst erniedrigt wurden und zerstört wurden und elend dahin ging. Dieser liebende und wahre Liebende des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zeigt, was ist sein Vorbild. Ich möchte ein Beispiel nennen. Als Dr. Martin Clarks Fall am Laufen war und Maulvi Muhammad Hussain Badalvi von den Christen als Zeuge gerufen wurde und aussagte, sagte der Anwalt des verheißenen Messias al-Islam, Maulvi Fazldin Saib, der ein Nicht-Ahmadi war, aber ein sehr aufrichtiger Mensch war, er wollte die Zeugenaussage von Maulvi Muhammad Hussain Badalvi schwächen und er stellte Maulvi Muhammad Hussain solche Fragen, die seine Familie betrafen und die seine Familie erniedrigen konnten. Der verheißene Messias al-Islam ermahnte seinen Anwalt und sagte, nein, ich erlaube Ihnen nicht, dass Sie solche Fragen an Maulvi Saib stellen. Und er sagte, und er stellte seine Hand vor dem Mund von Maulvi Fazldin Saib, vor seinem Anwalt. Das war das Vorbild des verheißenen Messias al-Islam, dass er sich selbst in Gefahr brachte, aber seinen Erzfeind niemals erniedrigen wollte und sogar seinen Respekt etablierte. Maulvi Fazldin Saib erzählte dies immer wieder, dass Mirza Sahib ein ganz besonderer und eigenartiger Mensch ist. Dass ein Mensch versucht, ihn zu entwürdigen und ihn sogar zu töten. Und ich möchte seine Zeugenaussage schwächen und stelle ihm einige Fragen und er lässt mich nicht dies tun und möchte nicht erlauben, dass ich solche Fragen stelle. Das ist der Rang, der bedeutet, dass man seine Wut unterdrückt und dass man vergebend und verzeihend ist und dass man sogar gütig ist. Und das sehen wir in dieser Zeit in dem Diener und Geliebten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
in seinem Vorbild, in seinem Leben. Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle, وَالْقَازِمِينَ الْغَيْزَ وَالْعَافِينَ مِنَ النَّاسِ, dieser Vers, Wallahu yuhibbul muhsinin, das heißt, Gläubige sind solche, die ihre Wut unterdrücken und die solche Menschen, die Unfrieden stiften und frevelhaft sind, vergeben und die nicht Frevel mit Frevel beantworten. Und er sagt zu seiner Jamaat, diese Jamaat vorzubereiten bedeutet, dass wir durch unsere Augen, durch unsere Ohren und durch unsere Zunge und durch jedes unserer Organ versuchen, unseres Organs versuchen, Taqwa zu verbreiten. Und das Licht des Taqwa soll in uns und außerhalb von uns sein. Und wir sollen ein Vorbild für moralische Werte sein. Und wir sollen nicht Wut an den Tag legen. Und der verheißene Messias sagt, ich sehe, dass viele Menschen von der Jamaat, dass die meisten Menschen in der Jamaat immer noch wütend werden. Bei Kleinigkeiten werden sie wütend und werden sie argwöhnisch und streiten sich miteinander. Solche Menschen haben nichts mit dieser Jamaat zu tun. Und ich möchte nicht und verstehe nicht, wenn jemand jemanden beleidigt, warum man nicht ruhig sein kann und warum man ihm antworten muss. Jede Jamaat kann nur dann reformiert werden, wenn sie ihre eigenen moralischen Eigenschaften reformiert. Und es ist wichtig, dass man seine moralischen Werte voranschreiten lässt. Und der wahre Fortschritt ist, dass jemand, wenn er dir Leid zufügt, dass du für ihn betest, dass Allah ihm die Möglichkeit geben möge, sich zu reformieren und dass er nicht Argwohn in seinem Herzen wachsen lassen soll. Es gibt, genauso wie es Naturgesetze gibt, gibt es Gesetze Gottes. Wenn die Welt nicht es gibt genauso wie die Welt Gesetze erschaffen hat, gibt es auch Gesetze Gottes. Wie kann Gott von seinen Gesetzen ablassen, wenn die Welt von ihren Gesetzen nicht ablässt? Ihr sollt seinen Rang in euren Augen erweitern und Gott möchte nicht, dass ihr von Sanftmut und Verzeihung, das sind gute Eigenschaften, dass ihr von diesen ablässt und Wilderei betreibt. Wenn ihr in guten Eigenschaften voranschreitet, dann werdet ihr sehr schnell zu Gott kommen. Möge Allah uns in diesem Ramadan uns die Kraft geben, das Niveau und den Rang unserer Gottesdienste zu erhöhen und diese standhaft weiterzuführen. Und auf der anderen Seite möge er uns auch die Kraft geben, dass wir unsere weiteren moralischen Eigenschaften festigen, etablieren und diese als ständige Werte beibehalten. Und wie ich gesagt habe, jeder, der auf irgendeine Art und Weise der Jamaat dient, soll sich selber überprüfen und soll selbst sein eigenes Vorbild an den Tag legen, sowohl zu Hause als auch draußen. Ich möchte die Jamaat wieder auf Gebete aufmerksam machen und ich habe auch in einer vergangenen Freitagssprache darauf aufmerksam gemacht und möchte dies noch einmal tun, dass die Jamaat, der Fortschritt der Jamaat und die gefährlichen Machenschaften der Feinde, dafür ist das Gebet sehr wichtig und Dua sehr wichtig. Genauso beten sie für den Sieg des Islams. Möge Allah Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر